Vous êtes sur Mosaïque. J'ai trouvé mon smartphone au Crédit Mutuel. Sourire. Disponible dans vos caisses du Crédit Mutuel. Crédit Mutuel, la banque à qui parler. Mosaïque vous présente son image du jour. C'est le dernier d'une longue série. Dès la semaine prochaine, l'arrêt sur image pourra, comme les vaillants seigneurs de Folperswiller, profiter d'une retraite bien méritée. Crédit Mutuel, la banque à qui parler. Le printemps, c'est plein de petits bonheurs. Mesdames, messieurs, bonjour, voici la météo de ce samedi. Le temps est encore bien humide en début de journée, mais les pluies s'éloignent vers l'est en laissant place à un ciel chargé avec la possibilité de quelques rares et faibles averses. La couche nuageuse commence à se fragmenter l'après-midi et l'amélioration devient plus évidente en fin de journée avec le développement de larges éclaircies. Température pour les minimales de 10 à 13 degrés, quant au maximal de 17 à 19 degrés. Pour le reste du pays, ciel grisonnant sur l'Île-de-France, pluvieux sur le centre et l'Aquitaine et ciel clair sur la Manche et la Croisette. Température de 14 à 20 degrés pour le nord et de 15 à 28 degrés pour le sud. Samedi 29 juin, nous fêtons Pierre et Paul. Le soleil se lève à 5h29 pour se coucher à 21h40. Je vous souhaite une agréable journée avec la suite de nos programmes. Publicité. Envie d'avoir votre maison dans un cadre calme et verdoyant à 15 minutes de Sarreguemines? MH Habitat vous propose 5 magnifiques pavillons à Rohrbarley Beach. L'intérieur est prêt à être décoré, le chauffage installé. Le tout est à la norme BBC basse consommation. Votre maison au choix de 79 à 134 mètres carrés sur un terrain de 5 à 12 arts pour un prix allant de 167 000 à 235 000 euros. Le terrain est compris. 5 opportunités MH Habitat à saisir dès maintenant. Les 29 et 30 juin, grand week-end de fête à Sarreguemines pour le 22e festival des Arts de rue de la Saint-Paul. Toute la ville se transformera en une immense scène à ciel ouvert. Spectacles d'art de rue, fanfares, marché artisanal, rue des Potiers, fête de la Rivière, produits du terroir et gastronomie. Samedi 29 juin dès 23h, grande déambulation nocturne dans les rues du centre-ville avec le magnifique spectacle Les Flamants Roses. Le tout en partenariat avec l'Union des commerçants qui seront ouverts samedi de 10h à 20h et dimanche de 11h à 20h. Le festival de la Saint-Paul, les 29 et 30 juin à Sarreguemines. Info sur www.sarreguemines.fr. Faber, le spécialiste de votre jardin. Motoculture et services, vente et réparation. L'équipement complet pour vos espaces verts, style Viking, Kubota, Etesia et outils Wolf. Faber, la vie en vert. Le Conseil général de la Moselle présente l'exposition 2500 ans d'histoire commune en Moselle et en Sarre au parc archéologique européen de Bliesbruck-Rheinheim. Visitez le nouveau parcours exposition du parc et redécouvrez la culture et le mode de vie de nos ancêtres celtes, gallo-romains et mérovingiens. Plus de 500 objets installés sur tout le parc présentent l'évolution de cette micro-région depuis 2500 ans. 2500 ans d'histoire commune en Moselle et en Sarre, parc archéologique de Bliesbruck-Rheinheim du 1er juin au 15 novembre. Ouvert tous les jours de 10h à 18h. Vous l'avez compris, pour faire de bonnes affaires, rendez-vous dans l'un de ces 8 magasins et profitez de soldes exceptionnels.
Ça finira bien par rentrer. Pour une rentrée réussie, Majuscule Sarreguemines vous propose un très large choix de marques en papeterie et aussi en sac. Eastpak, Quicksilver, Hello Kitty, Tans et pour les jeunes branchés Adidas, Little Marcel, Ben. Des marques complètes pour un vaste choix et les toutes nouvelles valises Samsonite, légères comme une plume. Majuscule au bureau comme à la maison, à côté du Grand Frais. Fin de la pub, voici la suite de nos programmes. Le Platt n'a pas dit son dernier mot. Von jetzt ab wird regelmäßig Plattgerät. Prima, mach die Kamera an. Wir müssen das filmen. Blattbande. So, jetzt habe ich da den ganzen Weg auf Wielerwald. Da ist die Mairie, da ist der Kirch. Aber Wielerwald, da ist ja gar kein Wald. Wo ist ja da der Wald? Ein Christbaum da über, aber Wald ist da keiner. Jetzt muss ich mal umgehen. Mal vielleicht kloppen bei Monsieur le Maire, vielleicht ist der da. Es ist unsere Kultur. Wielerwald ist ein Dorf mit 1500 Einwohnern im Nordosten von Lothringen, oberhalb vom Saartal zwischen Alpe und Hombach. Es ist nur 12 Kilometer von Sarreguemines über die Nationalstraße 61. Trotz seinem Namen besitzt Wielerwald keinen Wald. Obwohl drumherum ein großes Waldgebiet ist, hat die Gemeinde keinen Anteil daran. Aber es hat viel Wasser. 3 Bächle, der Hubbach, der Waldscheingrabe und der Dornbach. Und im Süden der Saarkanal und die Saar. Der Name Wielerwald kommt von Villa, das Dorf aus dem 16. Jahrhundert. Es ist damals anstelle von Alpweiler aus dem 15. Jahrhundert wieder aufgebaut war. In Wielerwald kann man sich nicht verfahren, denn die meisten Straßen sind senkrecht mit der Hauptstraße. Im Dorf ist ziemlich viel Verkehr, weil die Werke Ineos und Smart nicht weit sind und die Autobahn Paris-Straßburg. Im Mitterdorf steht jetzt stolz eine moderne Kirche. Anstelle von der neogotischen Kirche von 1911, die hat damals einen Turm gehabt von 16 Meter hoch. Aber am 6. Juni 1940 ist sie beschädigt worden. Man muss dazu sagen, dass in der Gegend unter dem Zweiten Weltkrieg arg hart gekämpft war. Denn Wielerwald war ein Außenposten von der Maginot-Linie. Der Außenposten war 2 Kilometer von der Hauptlinie entfernt und hat sollen warnen, wenn ein Angriff stattgefunden hat. Der Außenposten von Wielerwald liegt im Norden vom Dorf an der Straße von Sarreguemines nach Alve. Der Posten ist in 2007 restauriert worden. Aber Wielerwald hat nicht nur eine interessante Geschichte, sondern auch eine schöne Zukunft. Denn das Dorf hat rund 140 Schulkinder von der Maternelle bis zum CM2. Und wenn ihr durch Wielerwald fahrt, mache langsam, denn es lohnt sich, die schönen Blumen zu lohnen. Die Einwohner legen halt ein großes Wert darauf, das Dorf zu verschönern und damit das Wohl von der ganzen Gemeinschaft zu verbessern. Also BEM sind ja da, aber ist das eine schöne große Straße? Ah, da ist ja schon der Monsieur le Maire. Bonjour, Monsieur Maslow. Bonjour. Wir sind da heute in Ihrem Dorf und es ist Wielerwald. Wielerwald, ja. Aber kein Wald. Nein, aber kein Wald. Wir haben einen Wald gehabt, aber in 1700 noch ein bisschen. Und hat er gemeint, hat er selber Schulden gehabt. Und dann bin ich da so wie eine Krieg von Metz und die haben der Wald abgeholt, weil die haben die Schulden gedeckt. Und dann haben die einfach das Holz geholt aus dem Platz. Jetzt haben wir die Erklärung. Ja, jetzt haben wir die Erklärung. Ja, ja. Aber ich habe da wieder schöne Bäume gesetzt da an der Straße entlang. Und sagen mal, für was haben ihr dann so ein schönes großes Quarter? Das ist ja die Champs-Élysées. Ah ja, wir haben ziemlich die große Usoir, wie man sagt. Für was haben wir die? Weil, ich glaube, pendant la guerre de 30 ans, Selemos, bin da die Häuser alle abgebrannt vor. Und die liegt da hinten dran noch gebaut. Und wenn sie die Häuser gebaut haben, davor die Häuser nochmal abgerobbt. Mit dem ist das ziemlich breit. Mit dem da ist gerade Prägung von den Häusern, die da hinten jetzt sind. Und das letzte Haus haben wir abgerobbt, das war gewesen vor 4 Jahren. Hat oben das letzte Haus gestanden, nur das Haus war ziemlich alt gewesen und war nicht mehr konform gewesen und Sekretär. Und dann bin ich hingegangen, haben wir das Haus abgerobbt. Das war alles Enson jetzt.
Das ist wie ein Mummerer hinter dem Haus, ist nur ein Haus. Das ist ein Haus, ja, aber nicht selber. Also die haben quasi die alte Stellen gelassen und haben hinten dran den Garten gebaut. Ja, und hinten dran den Garten gebaut, ja. Das war aber gewesen, so in den Jahren 1400 noch etwas. Ihr habt da in Wielerwald ziemlich viele Travaux gemacht und ihr könnt uns jetzt mal zeigen, was ihr da für Square gebaut habt. Das ist alles so nobel, gell? Ja, das Square haben wir gemacht. Und der erste Square, der Salle d'Angle, für was? Der Wielerwald war evakuiert 1939 am 1. September in Salle d'Angle in der Charente. Was gibt's Neues? Wielerwald pflegt sein Aussehen. Der Square Salle d'Angle ist ein gutes Beispiel dafür. Vor kurzem hat jeder noch gesagt, dass der Platz peppig ist. Aber jetzt ist es komplett saniert und schön. Der Gemeinderat hat die Sanierung geplant, damit man einen besseren Zugang zu der Kirche, auf den Kirchhof und in die Schule hat. Auf dem Platz befindet sich auch das Denkmal und die Renovierung von dem Platz gehört zu einer Baustelle, wo über das Jahr durchgeplant sind. Dazu muss man sagen, dass in dem Fall die Gemeinde die Gesamtkosten übernommen hat, und zwar 2.500 €. Bei der Gelegenheit ist auch der Telekabel unerirdisch gelegt worden. Die nächste Etappe ist die Bahnhofstraße bis Ende 2013 und andere Straßen sind auch noch geplant. Eins nach andere. Also da haben wir ja den Panneau Square de Salle d'Angle. Also das hat nichts mit dem Saal und nicht mit dem Winkel zu tun. Nein, gar nicht. Salle d'Angle, das ist die Gemeinde von der Charente da unten. So. Ungefähr dasselbe Größe habe wie Wielerwald. So mal ein bisschen Trainer, Inwohner bin ich auch wie wir runter, wirklich so Wielerwald. Und in Wielerwald sind ja über 1000, ne? Wielerwald 1540, genau. Gut. Ja. Und da hinten ist der Monument Mort, Ja. den haben wir renoviert. Den haben wir renoviert. Gehen wir mal an, Ja, ne? gehen wir los. Und selber haben wir das Platz auch noch gemacht. Weil das Platz war immer da so roter Schieß gewesen. Und wenn im Frühjahr war da immer, wie man sagt, ein Bader gewesen, weil das Gefrier aufgegangen ist. Und die alte Leute haben immer Probleme gehabt. Wie sind ihr Peppes? Bader. Bader, das ist, wie sollen wir? Wir sind Peppes. Peppes, bei uns ist das Bader. Sobald die schmierig ist, bei uns Bader. Voilà. Mhm. Und lecker, da sind ja Namen ausgeputzt. Ja, der Monument Mort hat sehr vor der Mairie gestanden. Das war gewesen bis 1940, wo die Deutschen gekommen sind beim Krieg. Und hat gerade dasselbe Monument behalten, aber das Everdell haben wir gewechselt, das war der Jeanne d'Arc. Und die Deutschen haben das Jeanne d'Arc geholt, von Kanonen, von Verschmilzen und alles. Und da bitte Namen weg, weil das alle französische Namen waren. Aber nicht die Namen, aber die Vornamen. So wie Hofpierre, Hitzpierre. Und dann haben sie was Französisch war mit den Hinker, haben sie weggehauen da hinten. Und im selben, die Schrift vor haben sie auch weggemacht. Und dann haben wir ein paar Bilder geholt, abgemalt und alles. Und haben wir wieder festgestellt, was vor dran gestanden hat. Also Plaque aus Glas? Drauf gemacht, ja. Ja. Und wer da gesehen, der endliche Name ist Robert. Und was weiß der von Kostowski, dem sein Vater, war Deutsch gewesen. Dann haben sie den Robert gelost mit dem. Der ist dann auch Robert. Ja, die haben auch Robert, ja. Aber der Unterschied kann sein, der Unterschied ist genau dasselbe. Das geht am Alphabet noch, und der Unterschied ist genau dasselbe. Die ganzen Vornehmen werden alle weggehauen. Also Wielerwald ist ja da sehr hoch. Ja. Also mit Monument Mort sieht man schon, da hat es ganz schön gescheppert da oben. Ja. Und da haben wir noch ein anderes Platz, also Endroit historique, ça besichtigt, das ist die Maison Forte. Das ist ja mit der Maison Forte. Und was man muss wissen, als man in die Maison Forte geht, wir haben eine Kirche gehabt, dasselbe Kirche wie Saralva, mit einer Turm noch. Und 1940 hat die französische Armee die Kirche bombardiert, weil dann Angst gehabt, also die deutsche Armee oben drin hockt und die haben die ganze Umgegend sind, die haben gesehen, so Pittlinge, Ermingen, überall, dann haben die Kirche bombardiert. Und 1943 hat die Deutschen den wieder aufgebaut, die haben die Kirche dynamitiert. Weil sie haben versprochen, sie gehen sie aufbauen, aber was haben sie gemacht? Dann haben sie ganz dynamitiert, dann haben die ganzen Steine hochgeführt, weil Löcher auffüllen. Und da haben wir die da ist gebaut 1946. Also Wielerwald von der Hiese her, von der Kirche her, ist quasi zweimal aufgebaut worden. Ja, wenn man so will, ja. Wenn man so will. So, gehen wir jetzt mal noch die Maison Forte besichtigen. Ja, jetzt gehen wir Maison Forte schauen. Alors, Monsieur le Maire, da sind wir jetzt da am Passage, also Accès handicapé.
Ja, handicapé, ja. Passage handicapé, wo wir gemacht haben, weil wir haben der Bunker zuerst hat er so abgehoben werden, aber es sind Meser fort, aber es ist Avapus de l'île Maginot, Aquatique, zuerst haben wir abgehoben, dann haben les amis de la l'île Maginot haben uns gefragt, also die Kinder rehabilitieren. Dann haben wir extra so Junge gehabt, wo kommt sie au Conseil Général, wo da die ganze Erbe gemacht umsonst, und wir haben nur das Material bezahlen. Dann haben wir die rehabilitiert, weil es ist eins von den letzten, wo noch existiert und ganz umgeht. Und wenn man das ist gar nicht so bekannt, man geht mal schon ein bisschen dagegen, gell? Wenn man es ist nicht so bekannt und die Leute, wenn sie es auch besichtigen können, es in der Mairie anrufen und dann machen eine Besichtigung. Ja, und ich muss wissen, die Mesa Fort ist im Dépliant von l'Office Tourismus Sarreguemines. Ist drin, ja, da ist drin. Also, ich habe mir vorher gesagt, die waren ganz ausgediftelt, die haben da ein Dach auf die Maison Fort gemacht, dass so wie die Deutschen gar nicht gesehen haben, dass es ein Bunker ist. Ja, mit dem haben sie den Dach drauf gemacht und die Läden drauf gemacht. Und daran haben sie gar nicht gesehen, wenn da oben, weil die Deutschen gekommen sind von Sarreguemines, haben sie da oben angekommen. So haben sie gesehen, weil auch noch sieht, und dasselbe war der Tunnel unten drunter, bis aber auch noch sieht, rauskommen. Wenn sie attackiert wäre, wenn sie so einen Fall gesehen hätte, hätte sie keine Lust gehen und ab wäre sie gewesen. Da gehen wir jetzt mal hin. Ja, da gehen wir hin. Oh. Da geht's Treppe nur nach. Ja, das war früher nicht so gewesen. Das war früher die Straße war tiefer gewesen. Dann haben wir da ein bisschen adaptiert und die Leute haben uns eine Treppe machen. Na, sie liegt keine Fehler, wenn sie hingehen und alles. Dann haben wir so ein bisschen angepasst an die Situation, wie es ist. Da haben wir gekriegt, das ist als Security, das war nicht so. Nein, das war nicht so gewesen. Das war gewesen, weil der war ja ganz schlecht ausgedeutet. Jeder hat jedes Quartier und alles. Da hat Dreck drin gelegt, da hat drei andere Dinge drin gelegt. Und die Leute links wo sie da also, ich bin klein, jetzt muss ich mich biegen, da, gell? Ja, Innen, wenn sie schon da hoch, gell? Ja. Ah, voilà. Aha. Da haben wir einen Projektor hingemacht und Nazi ist der beleuchtet. Der Bunker, der geht auch so mit dem Éclairage public. Und am Morgen geht es so, aber auf 5 Stunden nachher geht es automatisch aus. Das brennt ganz naht, also mal, als Licht da hinten brennt, ganz naht. Also das war der Vorposten von der Linie Maginot Aquatique. Aquatique, der Vorposten, ja. Weil Wielerwald hat keinen Wald, aber viel Wasser. Nein, nur kein Wasser. Da ist der Wasser gewesen, wo komme ich hin? Von der Holwingen, Remeringen, die ganze große Wege dahin. Und wir waren nur gewöhnt, von die waren, Achtung, die deutsche Armee kommt. Mit dem ist das gewöhnt. Und haben sie da eine große Maschinengewehr gehabt. Da sieht man wunderbar, bis auf Sarreguemines. Ja, das sind wir bis Sarreguemines. Wenn wir den Buckel wegmachen, sieht man bis auf Sarreguemines. Ja. Und da haben sie die Gewehre stehen gehabt? Da haben sie Gewehre stehen gehabt. Da sind wir da auch auf gemacht. Sind da Leute von Wielerwald, die dahin stationiert waren? Ich glaube nicht. Weiß man nicht. Nein, das weiß man nicht. Also wenn man Besichtigung will haben, darf man euch auf jeden Fall anrufen und kein Problem, darf man da in den Bunker reingehen. Ja. Und der Dach und die Läden, das ist alles immer fiktiv. Ja, das ist alles fiktiv. Aber die Läden wir früher so gemacht, wir haben es aber fiktiv gemacht. Wenn jemand aushängt oder die Jungen als sie so aushängen, haben wir es so fiktiv gemacht, als ungefähr ausgesehen, wie es selber war. Und am Krieg haben sie eigentlich sogar die Zickel geklaut da oben drauf? Ja, da haben sie breite Zickel geklaut, das Eisen, der Dachstuhl, der war das Eisen gewesen, den haben sie auch geklaut. Ja, alles was man keine Gebrechen. Alles was man von dem Wohnung kriegt, ist alles vorgekommen. Nichts fortgeworfen, gell? Gehen wir noch raus, wenn sie da ist noch etwas, da ist ein Leder gewesen, da ist noch ein Leder. Als wenn die attackiert sind, haben sie dann nur noch gehen und ab ins Tunnel und sieht man abgehen. Und wenn man da nur noch geht, hin und dran, sieht man das da? Ja, das sieht man, das haben wir auch unten hingedeutet, kein Problem. Ne? Können wir auch mal noch schauen. Ja, so, ich mache mich wieder ganz klein. Also da sind wir jetzt hin an den Bunker und da werde ich jetzt da rauskommen, wenn wir da durchgekrabbelt wären. Dann wird er abgehen, wenn die Armee kommt. Hinten durchschlupfen? Nein, runtergehen, dann hätte er hinten durchschlupfen oder da ist ein Tunnel gewesen. Ein Tunnel? Ein Tunnel unter der Straße durch. Und wenn er auch noch sieht, von der Straße rauskommt, dann kann er abgehen, hinten ins Feld. Aha. Da hinten, den Bunker, haben wir noch ein Pano dran gemacht und da haben wir ein bisschen Deskription, Explikation gegeben, gell? Ja, das ist eine Explikation. Da ist eine Kirche. Ja. Da ist eine Kirche und da bin ich Pariser gestanden, die abgeguckt sind. Und da ist eine Kirche, wie die bombardiert wird von der französischen Armee. Gell? Von der französischen Armee, seulement, ja. Also in Wielerwald, das Iwe und dem Point d'Indication sieht man es auch noch. Ich habe ja jetzt schon ein paar Jahre Renovation gemacht, Plantation, dass alles schön ist. Nachts ist beleuchtet, ist ja schön nachts, ne? Ja, nachts beleuchtet alles da. Aha. Und ich habe ja noch viel vor, das Dorf zu verschönern, aber an Kind fehlt es euch nicht, Monsieur Le Maire, gell? Nein, nicht nur viele junge Familien, die kommen und dann automatisch kommen auch die Kinder auch mit hin. Also da hat man, ist die Linie Maginot Aquatique, gell, die Deskription. Monsieur Le Maire... Da bin ich jetzt da gewöhnt und das kommt von den Sarreguemines, ne? Ja.
Auf jeden Fall kann man da so richtig Exkursion machen, den ganzen Tag lang. Und da die ganze Fortifikation lohnen. Ja. Ich bedanke mich an dem Punkt. Merci, dass wir uns empfangen mit dem schönen Wetter heute. Ja. Und wenn die Leute sich vielleicht erkundigen, sollen sie in die Mairie kommen. Und die Mairie kommen, ja. Und so ich vorher gesagt habe, es steht automatisch in der Office Tourismus Sarreguemines ist A, diverse A, was so passiert ist. Und dann hat die Pliant von den Leuten, von den Touristen. Wenn sie spazieren, man kann ja da schön spazieren, ne? Ja, voilà. man kann spazieren. Und hat da so eine kleine Rue parallel gemacht an der Hauptstraße. Ja, die Rue parallel. Es ist da ist mehr Sicherheit wie da oben der Straße. Da oben ist eine Katastrophe mit dem Auto. Ja, die Autobahn ist nicht weit, aber es ist praktisch für die Leute, die arbeiten, ne? Ja. Voilà. Merci, Monsieur le Maire. Au revoir, bis nächste Mal, gell? Bis nächste Mal, ja. Jetzt geht's weiter mit der Plattwurz. Ja, liebe Leute, heute reden wir über Kraut und über Unkraut. Ja, das ist Unkraut. Ja, das sind Gegensätze zwischen Kraut und Unkraut. Das ist jetzt ein schöner Krautkopf und das da ist der Wing. Als Unkraut ist der im Garten gar nicht beliebt, weil man kriegt ihn fast gar nicht mehr raus. Ja. Jedes Mal, wo ein kleiner Stickel drin bleibt, wächst er immer wieder. Mit dem Unkraut ist das so. Es hat einen Besuch zu Wielerwald. Also die Anekdote mit Wielerwald ist die, so haben einen neuen Pastor gekriegt. Das war Pierre Koch aus Giesingen, ein AB, ganz frischer AB. Und der hat ein bisschen Huddel gekriegt mit den Jugendlichen vom Dorf. Ja, der war ein bisschen vehement und in der Council hat er noch ein bisschen über die Leute runtergemacht. In der Zeit war noch ein bisschen Politik im Spiel. Ja. Wir sind 1842 und es war die Zeit vom Plebiszit von der Napoleon III. Und damals haben die Pastoren auch ein bisschen gepolitikt und so weiter. Ja. Und wie gesagt, hat über die Jugendlichen ein bisschen runtergemacht. Und unser Pastor war ein guter Gärtner. Hat nicht nur den Namen Koch gehabt, war wie gesagt ein guter Hobbygärtner und war sehr stolz über sein Kraut. Und die Jugendlichen haben sich ein klein bisschen revanchiert und seither sagt man von denen Wielerwalder Krautschießer. Übrigens, mit dem Kraut gibt es noch so eine kleine Geschichte. Ja? Wissen Sie was? Gegen Dummheit ist noch kein Kraut gewachsen. Und besser los im Kraut, als wie überhaupt gar kein Fleisch. Bonjour. Oh, es ist Mittwoch und ich gehe in die Schule. Das ist nicht... Bonjour. Bonjour les enfants. Bonjour. Bonjour. Ah, et vous êtes venus à l'école aujourd'hui, hein? Oui. Exprès pour moi? Oui. Vous avez tous le droit de dire ja. Ja. So, alors maintenant je vois votre maître. Hein? Bonjour, der Herr Schulmeister, gell? Ja, bonjour. Ich habe aber da eine große Krieg. Ja, ganz besondere. Ganz besondere Krieg. Ja. Das ist eigentlich eine Stilo-Elektronik, gell? Stimmt. Und was mache ihr dann da mit einer Jungen? Ich habe eine Tableau-Elektronik, wie nennen wir das? Ja, jetzt muss ich aber Französisch reden. Ja, los. On appelle ça un tableau interactif, un tableau blanc interactif. Ja, das ist ein interaktiver Tableau. Ja. So, wie geht das Ding? Mit dem Finger geht's nicht, gell? Nee, mit dem Finger geht's nicht. Le Mund der Kriton. Il faut un ordinateur. L'ordinateur est relié au tableau. On choisit sur l'ordinateur l'image qu'on veut reproduire au tableau. Et à partir de là, tout est possible. Voilà. Also da hat man einen Computer, das geht da über das Ding da oben und mit dem Stilo kann man da... Ja. Also mit dem Finger geht das nicht? Oh. Nein, mit dem Finger geht's nicht. Und was ist denn das jetzt? Das ist aber kompliziert, das ist immer noch so kompliziert wie vorher. Ja, das ist schon ganz einfach. C muss Mamle und jetzt was muss ich da schreiben? Ja. Und jetzt kann man da drauf schreiben? Ja. Könnt ihr jetzt da schreiben? Zuerst mal der Stilo wählen? Ja, die Farbe wählen. Kein Rot, ha? Nur grün. Rot ist von der Schulmeister. Aber grün sieht man nicht gut. Rot, alle, hopp. Nicht blau. Blau, ja. Voilà. So. Jetzt muss ich mal. C muss Mamle et compléter. Écrire le nombre en lettres. Il y a... Jetzt muss ich die zählen, oder wie? Zuerst mal muss ich zählen
Und jedes Mal 10 Stück mit so einem machen. Ah ja, les enfants, moi je comprends pas bien là. Hein. Comment c'est le tableau électronique, ça vous plaît ça? Oui. Oui. Mais moi je comprends pas, qu'est-ce qu'il faut faire là? Ben... Qu'est-ce que je dois faire dans cet exercice-là? T'as pas écouté, hein? T'as fait comme moi. Faut entourer les groupes de 10. Bah voilà, il faut entourer les groupes de 10. Tu me donnes un coup de main? Tu veux bien me donner un coup de main? Je te donne le stylo et tu me le fais? Qui veut me le faire? Oh, allez hop, vas-y. Ah ouais. Voilà. Dada. Tu t'es pas entraîné avant, hein? Du hast nicht gemogelt, gell? Du hast das vorher nicht schon einmal gemacht. Voilà. Oh, c'est super, hein? So, und also wieder, gell? Aha. T'es sûr qu'il y en a 10? Ich zähle mal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sind 10. Mhm. Kannst du auch zählen? Zählen kannst du? Mach mal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, voilà, C, c'est schon ganz einfach, gell, eigentlich, ja. Und jetzt muss man da schreiben, wie viel das sind. Mal 3 Mal haben wir C, hein? Alors, il y en a combien, ja? Combien il y en a en tout? 30. J'avais une fois cet âge-là, il y en a 30. 1, 2, 3, 4, 5. Et das ist schön, ha? Da können wir jetzt so gerne malen. Aber gut, Draufdrücken? Ja, gut draufdrücken, ja. Ah, da muss man ein bisschen üben, gell? Und da hat man kein Problem mehr mit der Grit, ha? Nee. Und wie macht man dann, wenn man ausputzen will? Ganz einfach. Ganz einfach. Oder holt man das Ding ganz weiß. Ah ja, voilà. Oder wieder hin. Ah ja. So, Voilà. Ah, es ist alles wieder. Jetzt kann der nächste kommen, gell? Ja. Jetzt kann der nächste kommen. Merci beaucoup, merci pour ton aide. Hein? Ah là là. Ah je. Wieder hin für die Fenster putzen. Alors, wie faire Fenster putzen? Le monsieur, il dit, votre maître, il dit que c'est comme laver les carreaux à la maison. Et moi, je trouve que c'est difficile, hein, là, sur le tableau. Hein, vous trouvez pas? Non, pas trop difficile. Mais je vais peut-être lui demander quelque chose de plus facile pour moi. Moi, j'aime bien colorier. Mole. Mole, tu sais ce que c'est, mole? Mole. Tu m'aides si on va colorier? Colorier, oui. Alors, un coloriage, monsieur le maître, pour moi. Alors, les 2 patrons qui permettent de construire ce solide. Oh yeah, mais ça, c'est une question compliquée. Tu connais ce solide? Comment est-ce qu'il s'appelle? Alors, il faut retrouver les 2 patrons du cube. Quels sont les 2 patrons qui permettent de fabriquer un cube? Ah là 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 là. Celui-là, tu penses? On peut le faire descendre. Tu sais faire descendre? Non. Das weiß ich nicht. Voilà. Comme. On le fait descendre. Encore, hein. Nous, on est petites, hein. Encore, voilà. Ça. Allez. Oh, c'est bien. Das ist schön, hein? Das gefällt mir. Ich komme da in die Schule. Ne? Ja, das geht, kein Problem. Ah, voilà. Ja, schon einen Platz frei. Oh là là. Schön, hein? Das ist orange. Was ist das für eine Farbe? Sag mal, orange. Grün? Nee, orange. Das ist orange. Ah, hast du gesehen? Orange. Voilà. Oh. Ah, les filles, ça s'applique, hein? Oui. Immer ganz genau, hein? Schön in der Mitte. Voilà. So, könnte man jetzt noch ausdrucken, was die Jungen gemacht haben? Ja, das ist auch möglich. Ja, das kann man ganz leicht machen. Aha. Also ich muss dazu sagen, ich bedanke mich, gell, dass du uns gezeigt hast, wie das funktioniert hat. Das hat mir richtig Plaisir gemacht. Es ist eine große Schule, wir haben ja 140 Kinder. Ja, im Großen und Ganzen ja. Große Ganze, fast 60 Nebentrauen, bitte ganz kleine, maternell und ein bisschen über 80 auf diese Seite. Also ich muss sagen, die Kinder gehen da so gern in die Schule, dass die extra von uns gekommen sind, Mittwochs. Ja, das stimmt. Ja, ich auch. Merci les enfants, hein? Merci pour votre aide. So, au revoir, auf Wiedersehen.
Tschüss, auf Wiedersehen. Aha, so. Und da sind wir im Club du troisième âge, gell? Ich weiß gar nicht, wie man soll sagen, wirklich. Bonjour, ist der Präsident, gell? Ja. Das ist seit dieses Jahr. Seit das Jahr. Wie lange existiert dann der Club schon? Der existiert seit 89. Wie ich mehr war, haben wir den Verein gegründet, dass der ältere Leute sich treffen können. Aber damals haben wir den Saal noch nicht gehabt, sonst muss er im Verein sein, der in der Kirche funktioniert. Also ich finde, ältere Leute hört sich schon irgendwie troisième âge, gell? Ha? Ja, ein bisschen, ja. Überhaupt, weil sie noch nett sind. Ne? Wenn man älter ist, hat man mehr Grad, mehr Gallon, gell? Ja. Bloß ich kriege immer ein paar Gallon weniger daheim. Ne? Was haben die dann für Aktivitäten? Die Männer beklagen sich immer über dasselbe. Ich nehme euch einmal 8 damit zu mir, na lohnt einmal. Ja, warum? Lauf ja noch schnell. Ja, ich laufe schnell. Wenn ich treffe so alle 14 Tage, was machen wir dann für Aktivitäten? Aber normalerweise fangen wir immer mit einem Lotto an, Lotto familial, wie man sagt. Kann man etwas gewinnen? Ja, das sind so kleine Loser, sind wir 4 Touren gemacht, für alle 14 Tage die 4 Loser, die verteilt werden, der gewinnt. Und dann nachher sitzen Schiene, spielen Karten oder andernfalls Spieler, was sie gerade haben. Und dann gibt es Kaffee, Kuchen. Wenn ich gewinne, dann gehe ich ja nach aus, gell, dass du das wissen. Ja. Aber geh nur mal etwas für 2 Centime. Wer gewinnt dann? Hey, ja? Oui. Ah ja. Vous jouez à quoi, Tarot? Non, je joue à la belote. À la belote. Oui. Also auch kein schwarzer Peter? Non. Die spielen nicht nur Karten, lassen die mal da in die Kirche. Aber die da, bonjour, mesdames. Ihr lasst euch aber nicht hängen, da ist etwas los bei euch. Es sind keine Arme. Non. Gleich schon 2 Stücke? Ja, es sind 2 Geburtstage. 2 Geburtstage, 2 Stücke Kuchen. Das war die Sendung in Wielerwald. Lohnt euch an, kommen mal in das Dorf. Wie gesagt, ihr könnt auf die Mairie gehen und euch erkundigen, wer der Maison Forte. Es lohnt sich, die kleinen Rue parallel sind schön, da ist Wasser etc. Und heute habe ich noch ein Geburtstagskind. Jetzt kenne ich noch ein dicker Schmutz dem Geburtstagskind. Bonjour, Monsieur, es hat geheißen, es ist ein Jahr älter. Ja, genau. Ja. Und genau. ich bin der Mandat, war für euch ein Schmutzkind für deine Geburtstag. Was denn der? Merci. Jetzt kommt Sliding Plot. Ihr seid nicht ambitioniert, weil ich da ein Mikro habe. Können wir vielleicht ein Mikro haben? Ja, dann kriegen wir Gallo. Müssen wir gerade das Mikro haben, sonst kann ich nicht singen. So, also, ich fange mal an, gell? Ich singe nicht so richtig. 1, 2, 3. Mein Hut, der hat 3 Ecken. 3 Ecken hat mein Hut. Und hätte nicht 3 Ecken, dann wär's da nicht mein Hut. So, jetzt haben wir 3 Ecken in unserem Hut, ne? Stich. Mehr stehen, verschlagen. Mehr stehen, verschlagen. Les pieds dans le plat. Aïe. Comme ça. Es ist unsere Kultur. Faut pas que je me loupe. Hein. De Oma, c'est un Rezept. Donc moi je lui parle à lui. Non, toi tu peux regarder. Tu regardes la caméra, moi. Toi tu regardes la caméra et après toi tu te tournes vers lui et tu dis aïe. Ok. 3, 4. Les pieds dans le plat. Aïe. Mais les gens sont pas droits dans la coupe. Wir stehen auf dem Schlauch. On fait quoi comme Corée? Hervé, c'est une chronique. Jetzt geht's weiter. Hervé. Sliding Plot. Jetzt kommt Lied. J'arrive pas. Le plat n'a pas dit son dernier mot. Bonjour à tous. Salut. Alors Pam, comment ça va? Bah oui, c'est l'été, il fait beau, il fait chaud le pied. Et toi Sab?
Bah oui, non, stop, j'y arriverai jamais. Vous avez forcément dû remarquer que Pam n'était pas là. Bah oui, elle se repose en attendant bébé. Et pendant ce temps-là, c'est moi qui dois tout faire toute seule. Bon Pam, si tu nous regardes. Quant à vous, chers téléspectateurs, merci de vous rejoindre à moi, vous au moins, pour partager ce nouveau numéro de Couleurs locales intitulé Le Saint des Saints, sommaire. Tout d'abord, nous irons nous promener dans le magasin de la bibliothèque de Sarreguemines qui renferme de véritables trésors culturels. Puis, nous ferons une halte à l'auberge Albert-Marie de Rosebruck pour y déguster des vins extraordinaires. Enfin, nous terminerons notre périple à la cristallerie de Saint-Louis-des-Bitches pour y découvrir toute la noblesse et la beauté du cristal. Il y a des endroits à la médiathèque communautaire de Sarreguemines qui ne sont pas accessibles au public. C'est le cas du magasin. On y entrepose des livres anciens qui ne sont disponibles qu'à la consultation. Des livres sortis des bases de données pour diverses raisons. Des boîtes à thèmes dont se servent les conteuses et animateurs des lieux et des choses plutôt exceptionnelles comme vous allez le découvrir avec nous. Un reportage de Catherine Henrich. C'est un endroit interdit au public. Ici, attendent des centaines d'ouvrages dans une ambiance climatisée afin de préserver les plus anciens d'entre eux. Ici, on retrouve des documents qu'on ne peut pas mettre en rayon parce qu'on n'a pas la place, qu'on ne mettra pas en rayon parce qu'ils sont trop anciens et donc précieux. On y trouve des documents qui ne sont pas encore classés ou qui ont été classés à l'époque dans un inventaire, mais qui n'ont pas été ressaisis de manière informatique. On trouve aussi des documents qu'on descend de manière ponctuelle parce qu'ils correspondent à des événements ponctuels dans l'année, tels Carnaval, Halloween, ce genre de choses. La médiathèque communautaire de Sarreguemines n'a pas vocation à être lieu de conservation comme l'est la Bibliothèque nationale de France. Et puis les archives ont aussi un rôle à jouer. Pourtant, tout un linéaire du magasin abrite des livres anciens. Des donations faites à la bibliothèque de Sarreguemines avant qu'elle ne devienne médiathèque. Bibles tricentenaires et ouvrages en tout genre, pour la plupart en langue allemande, attendent leur retour dans le catalogue des ouvrages à consulter. Par contre, la médiathèque communautaire de Sarreguemines s'est engagée depuis son ouverture à conserver quelque chose d'important pour la région, le francique. Le fonds francique est conservé ici, sous toutes les formes. Livres, disques ou revues, chaque publication en plate arrive dans ces rayonnages. Nous conservons au maximum surtout la partie française parce que c'est la moins bien documentée. Il faut savoir que Luxembourg, par exemple, possède un centre national du livre et donc dans ce centre, il recense tous les auteurs et tous les ouvrages qui écrivent dans les différentes langues du Luxembourg, dont le francique. Du côté sarrois, il y a un institut spécialisé également dans tout ce qui est littérature, qui est lié à l'université du Saarland, donc à Saarbrück. Et donc eux rassemblent également tout ce qui est littérature francique. Mais nous avons, nous, vocation d'avoir un petit peu cette conservation sur notre partie lorraine et alsacienne. Et puis, si l'on y regarde de plus près, le magasin réserve de belles surprises. Ces enveloppes ont été triées par Sophie Arnold depuis des mois et ce n'est pas encore fini. Des cartons pleins l'attendent encore. Alors ça, c'est vrai que c'est très particulier. C'est le fond de négatif et de la base de travail pour créer les cartes postales qui ont été éditées par Pierron. Donc c'est un fonds que Jean-Luc Toulza nous a signalé et qui nous a permis de récupérer. Un trésor qui a bien failli se perdre et un patrimoine pour la région qu'il va falloir traiter et classifier pour le rendre accessible au public. Mais ce ne sera pas pour tout de suite. En attendant, quittons discrètement ce lieu un peu magique où l'on pourrait facilement se perdre. À l'entrée du village de Rosebruck, à proximité de Forbach, les amateurs de bonne chère connaissent cette adresse. L'auberge Albert-Marie, tenue par la famille Stern-Jacob depuis 4 décennies, sait ravir les papilles de ses clients avec ses savoureux petits plats, mais aussi de bons vins. L'établissement dispose d'une cave à vin qui contenait, lors des plus belles années, plus de 25 000 bouteilles. Patrine Stern-Jacob, puis sa sœur Nicole, veillent sur ces bouteilles depuis 42 ans. Un sujet de Jessica Petragallo.
Bonjour, bienvenue dans la cave du restaurant Albert Marie. Vous me suivez? On va faire un petit tour par là. Nicole nous ouvre les portes de l'une des caves les plus prestigieuses de Moselle-Est. Ici sont entreposées près de 10 000 bouteilles de vin, savamment et goulûment choisies par Nicole, et avant elle, son frère et son père. Ça, c'est des vins que mon père avait encore achetés dans les années 70, il me semble, ou bien avant même. Nous, on a grandi dans la restauration toujours, et avant qu'on prenne ici, on était à Forbach à l'hôtel Union. Et donc là, mon père avait déjà un certain âge et il fallait qu'il ait quelqu'un qui lui succède pour l'achat des vins et tout ça. Et c'est là que j'avais commencé à m'intéresser au vin et j'ai toujours aimé ça. J'aime autant que je m'y intéresse, j'aime autant le boire aussi. Il faut aussi laisser les choses dans leur contexte, hein, mais pas tous les jours, bien sûr. Goûter, consommer le nectar des dieux, mais toujours avec modération, choisir les maisons, les cépages, élaborer la carte des vins, les proposer aux clients, cela a été le travail de Nicole pendant près de 40 ans. Aujourd'hui, à la retraite, elle n'est que rarement en contact avec le client, mais revient tous les jours bichonner sa cave. Bien sûr, c'est un bébé. Tous les matins, je viens vérifier. Je regarde dans les étagères ce qui manque. Je vois très bien ce qui a été vendu la veille. Et je demande certaines fois, si je vois un bon vin qui a été vendu, à qui a été vendu ce vin. Voilà, et si le vin lui a plu aussi. En 1996, la carte des vins du restaurant obtenait un trophée pour la région Lorraine, décerné entre autres par le guide Champérard. Depuis, et même si la cave ne contient plus 25 000 bouteilles, Nicole veille à ce que les vins onéreux et abordables se côtoient. Vous pouvez ainsi déguster de bonnes bouteilles à partir de 25-30 € jusqu'à, pour celles encore couvertes de poussière, 2 000 €, voire plus. Il faut aller dans des maisons connues, dans des grands vins. Si on va dans les Bordeaux, il faut rester dans des vins, des petits vins, mais il faut aussi choisir des vins connus. Et dans le Bourgogne, c'est la même chose. Il ne faut pas aller uniquement dans un Romanée-Conti. Il faut aussi acheter des vins moyens, un Saint-Romain par exemple, en Côte de Beaune, ou un Marsanais dans la Côte de Nuit, que les gens puissent boire un bon vin sans aller dans des prix exorbitants aussi, hein. Trouver le juste équilibre, harmoniser la carte, acheter en bonne quantité, c'est tout le savoir-faire de Nicole. Mais bien entendu, tous les vins ne sont pas sur la carte. Certaines bouteilles dorment paisiblement sur les étagères. Nicole nous propose une sélection de ces bouteilles d'un autre âge. Ça, c'est la Romanée-Conti. C'est le must de la Bourgogne, hein. Après, vous allez dans la Romanée-Conti, vous avez différents vins. Grand Échezeaux, Latache, Échezeaux, Romanée Saint-Vivant. Après, vous allez dans les Bordeaux. À l'heure actuelle, on en parle beaucoup, c'est le Pétrus, quel que soit le millésime. Ou alors dans les Sauternes, le château d'Yquem. Là, on a un 76. On a encore quelques bouteilles de ça, mais bon, on les a en pièces de collection. On ne veut pas les vendre. Même si quelqu'un nous demande, on ne les vend pas. Des millésimes sur lesquels Nicole continue de veiller avec passion. Dans le pays du verre et du cristal, le musée de Saint-Louis-les-Bitches est un monument à lui tout seul. Le président fondateur du musée, Roger Lévy, vit entièrement son travail. Pour lui, cet endroit est tel une église, un lieu saint. Un reportage de Julien Mess. À Saint-Louis-les-Bitches, le musée de la Grande Place fait partie de ces éléments incontournables à visiter. Pour tous les visiteurs, c'est un lieu touristique, mais pour Roger Lévy, le président fondateur du musée, c'est un émerveillement quotidien. Ce musée a été inauguré le 25 juin 2007, il y a 6 ans déjà. Il n'a pas pris une ride, comme vous le voyez. Et il raconte 4 siècles d'histoire de la cristallerie. Il faut dire que ce concept est assez original, je crois. Cette grande étagère qui s'enroule en montant sur 3 niveaux. Cette étagère mesure 953 mètres et nous y présentons 2000 pièces anciennes sur les 7000 que compte notre patrimoine. Au sein de ce lieu exceptionnel se trouvent des pièces exceptionnelles. 2000 œuvres en cristal sont présentées au musée de Saint-Louis et parmi ce saint des saints, Roger Lévy a son coup de cœur.
Nous avons réalisé en 1818 un globe terrestre que les propriétaires de Saint-Louis de l'époque avaient offert à Louis XVIII en 1818. Donc. Assez exceptionnel. Alors, ce globe a nécessité plus de 1500 heures de gravure à la roue, la petite roue de cuivre, comme vous avez vu là. Et là, c'est vraiment fascinant. Alors, la petite anecdote, lorsqu'on a dû rééditer ce lustre en 1992, pour tout vous dire, c'est le roi du Maroc qui le voulait, donc, et au bout de presque à la fin, le globe s'est cassé. Et donc ça reste un petit peu mon chouchou dans ce sens que il y a un joli parcours. Malgré maintenant 6 ans à côtoyer quotidiennement les pièces du musée, l'émerveillement reste toujours le même. J'adore parler de Saint-Louis d'une part, des pièces que je vois si souvent, et avec toujours le même plaisir, et j'ai l'impression de les redécouvrir à chaque fois. Jean-Louis Dumas a dit que le passé est à présent offert au futur. Je crois que c'est vrai quand même. Et voilà, ce nouveau numéro de Couleurs locales touche à sa fin. Je sais pas vous, mais je trouve que je me suis plutôt bien débrouillée. En tout cas, merci à vous de m'avoir accompagné tout au long de cette émission, contrairement à d'autres. Quant à moi, je n'ai plus qu'à vous souhaiter d'excellentes vacances, profitez-en bien et on se retrouve dès la rentrée pour de nouvelles aventures. Salut! Mosaïque vous remercie de votre fidélité. À demain.